动我一下试试。那你没看到吗？我这身体现在是你随便能动的吗？我这不就来了吗？那你快点呀！一天呜呜喧喧的，你没完了，你一天。这是一台比亚迪宋 DM，型号为6HDT35的一个混动型干双离合的一个变速箱。故障的主要原因呢，是因为车辆在行驶和怠速过程中呢，有明显的干磨和异响。通过拆解呢，我们可以看到，一轴轴头呢，是因为这个导向轴承脱落散架，对一轴轴头进行了一个严重的一个啃伤。其次呢，驱动电机内部也有一个轴承发出了特别明显的一个异响啊。接下来我们会对这台波箱呢进行一个彻底的分解和打散，观察一下内部到底还有没有其他隐患，以免对后续用车造成更大的一个损伤。好了，看活了。一轴轴承也完了。变速箱呢，我们现在已经拆完了。最主要的原因还是这个一轴导向轴承的一个脱落，导致一轴在工作时没有良好的一个同心度，对内部的一轴轴承产生了一个摆动的一个啃伤。同时呢，这个电机部分的一些轴承也是存在一些很大的异响。接下来我们把这个变速箱内部呢进行一个深度的清洗，给它更换掉这些已经损坏掉的轴承，就可以解决这个异响的问题。好了，接着干。Am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Großeltern, verhielten mir das zu.
himmlische Ruhe. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich in die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und die hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen. Ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor. Aber so hatte ich's noch nie gehört. So hatte ich's noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und legten den Weg der Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Ich hab das Paradies gesehen. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen an Land und den Zahlmeister verlassen. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit. Ich hab das Paradies gesehen.没毛病。 Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister haben die 好了，装车。